Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu einem neuen und weiteren Video. Heute haben wir einen 4er BMW mit dem 420D, 2 Liter, Baujahr 1. 2014, 135 kW, der N47 Motor, 2 Liter Diesel, hatte ich ja gesagt, und ja, F33 ist das. Das ist der F33, genau, BMW 4er F33, 420D N47. Und an diesem Motor wollen wir eine Ansaugbrückenreinigung machen, Ansaugkanäle strahlen. Und hier in dem Video geht es jetzt aber nur darum, dass wir die Ansaugbrücke hier aus- und einbauen und dass es da ein Video zu gibt für den Motor, ein Tutorial, wie man aus- und einbaut. Ansonsten, wenn ihr Angebote haben möchtet, wenn ihr Interesse habt an Ansaugbrücken, Kanäle strahlen, Ansaugbrücke reinigen lassen, könnt ihr natürlich gerne, unten ist eine E-Mail, carstudio@gmx.net, da könnt ihr gerne einen Fahrzeugschein hinschicken und dann bekommt ihr ein Angebot für diese Ansaugbrückenreinigung. Ja, wir werden hier noch ein paar andere Sachen machen, aber hier in dem Video geht es darum. Alle wichtigen Kauflinks sind unten in der Videobeschreibung und ja, lange Rede, kurzer Sinn, ich würde mal sagen, bauen wir die Ansaugbrücke aus. Ich würde sagen, los geht's. Ja Leute, ganz kurze Einblendung. Und zwar, dieses Video wird gesponsert von XXL Automotive. Das ist ein Werkzeug-Online-Shop, hat auch 2 eigene Hausmarken. Vielleicht habt ihr die ein oder andere schon mal gesehen, Reptool und Stahlmax. Ja, wir arbeiten schon des Längeren zusammen. Und ja, von meiner Seite aus ist das Werkzeug wirklich zu empfehlen. Und ja, machen wir uns nichts vor. Wenn man ein vernünftiges Werkzeug hat, dann tauschen sich die Ersatzteile schon fast von alleine aus. Jeder kennt es, das geile Gefühl, wenn das Werkzeug passt, vernünftig ist und man seine Arbeit vernünftig machen kann. Und bis jetzt konnten mich die Marken immer überzeugen. Die Werkzeuge waren immer passgenau, Spezialwerkzeug besonders. Bei manchen ist halt das Problem, also jetzt nicht von der Marke, aber andere Hersteller haben manchmal das Problem bei Steuerkette, dass die Blockierwerkzeuge nicht sehr gut passen. Hier habe ich aber immer gute Erfahrungen gemacht. Das Gute ist auch, ihr müsst sie auch nicht kaufen. Ihr habt die Möglichkeit, das Ganze euch auszuleihen. Deswegen, unten ist das Ganze einmal verlinkt. Und mit dem Rabattcode VITJAWOLF kriegt ihr nochmal 5%. Das ist jetzt ein dauerhafter Rabattcode. Damals waren 10%, aber das war ein Neukundenrabatt. Jetzt könnt ihr mehrere Produkte oder öfters den Rabattcode anwenden. Deswegen, ja, unten ist das Ganze verlinkt. Ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Und ja, ansonsten weiter mit dem Video. Dann können wir das Ganze ausbauen. Das einmal zur Seite. So, den Luftfilterkasten ausbauen. Ganz wichtig, diese Leitung hier von der Kurbelgehäusenentlüftung, die gerne kaputt geht, als erstes abmachen, damit die nicht bricht. Beziehungsweise der wird eigentlich gar nicht mit rauskommen. So. Ach, die Leitung wird gar nicht abgemacht. So. Also, hier befindet sich dann einmal eine Schelle, die lösen. Und dann befindet sich da einmal noch ein Kunststoffrohr, hier die Klammern
Einmal auseinanderdrücken, dann könnt ihr das Ganze abmachen. Und ansonsten, das kann eigentlich bleiben. Und dieses Rohr geht ziemlich gerne kaputt bei dem Nachfolger. Und hier haben wir die ganze AGR-Kühler-Geschichte. Da haben wir ja ein separates Video mal zugemacht. Und der wurde schon auf Garantie, auf Garantie schon ausgetauscht. Da haben wir ein separates Video zu. Aber das sage ich am Ende dann nochmal. Können wir den eigentlich wieder reinsetzen. Den werden wir nämlich nicht ausbauen. Müssen wir gar nicht. So. Weiter geht es. Hier befindet sich einmal die komplette Geschichte. Und ihr könnt bei euch, um zu prüfen, ob bei euch die Ansaugbrücke gereinigt werden muss, den Ladedruck- oder Saugrohrdrucksensor abschrauben und könnt da mit einer Kamera reingucken. Ihr könnt auch gerne vorbeikommen. Wir gucken für euch das Ganze auch an. Wir können das Ganze auch für euch angucken, Fotos machen und so weiter und auch gucken, ob der AGR-Kühler gegebenenfalls ausgetauscht werden muss. Dann geht es weiter. So, Ansaug einmal hier komplett zumachen, dass euch da kein Dreck reinfallen kann, aber ein Taschentuch auch nicht vergessen, dass da drin ist. Das auch. Wir müssen das Ganze hier einmal rausholen, damit wir die Abdeckungen vernünftig abmachen können. Wir nehmen eine 10er Nuss und schrauben das Ganze hier einmal ab. Ihr könnt die nicht komplett abschrauben, ihr könnt die nur lösen. Also eine halbe Umdrehung müsste es sein. Nee, ein Viertel Umdrehung drehen. Das kann auch alles einmal ab. Das kann auch alles einmal ab. Alles raus. Genauso auch auf der Seite. Dann nehmen wir den Teil einmal raus. Ja, hier sind so 2 Klammern versteckt. Ja, sogar 3 Klammern. So, ihr habt dann quasi, wenn die einmal hier so ist, dann habt ihr hier und hier 2, also 3 insgesamt, 2 hier, eine da, solche Kunststoffklammern. Das gleiche hier. Und als nächstes sind hier 2 Kunststoffdeckel. Die machen wir einmal ab. Und mit einem E18 Torx können wir das Ganze hier einmal abschrauben.
Ganz, ganz wichtig beim Rumhantieren mit dem Abmachen von diesem Metallbügel, dass ihr hier nicht auf Plus kommt. Deswegen ganz, ganz wichtig, dass ihr das Ganze hier einmal umlegt, dass da keiner dran kommt. Beziehungsweise hier. Oder Batterie halt am besten abklemmen. Das einmal komplett zumachen. Hier befindet sich auch nochmal so eine Plusverbindung. Und jetzt können wir mit einer 10er Nuss die ganzen Schrauben hier abschrauben von diesem Bügel hier. Dann können wir den Bügel einmal ausbauen. Also es befinden sich dann einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Schrauben von der Verkleidung. Jetzt können wir ganz entspannt auch hier dran kommen. Die 2 einmal ab. Und einmal den hier ab. Und dann können wir die Verkleidung einmal rausnehmen. Wenn wir das abhaben, können wir auch diese Abdeckung abmachen. Dann arbeiten wir uns jetzt mal von vorne nach hinten durch. So, den Ladedruckschlauch einmal abmachen. Ein bisschen nach oben drücken das Ganze mit dem Schraubenzieher. Das Ganze zurückziehen. So. Ich hoffe, ihr könnt das hier jetzt einmal sehen, wie die zurückgemacht werden. Und zwar diese Klammer muss nämlich auch ganz zurück. So. Und so. Und dabei springt immer die andere Seite raus. Also eine Seite springt immer raus und der muss auch noch mit zurück. Hier der. Also ein bisschen rumspielen, dann klappt das schon. Dann können wir den einmal zur Seite machen. Dann wird das hier eigentlich weniger stören. Wichtig, hier einen Lappen reinlegen, damit da kein Dreck reinkommt. Als nächstes den Stecker hier unten einmal abmachen. So, die Stecker einmal ab. Hier ist einmal zu sehen, die sind immer so verriegelt mit solchen weißen Verriegelungen. Die muss man in dem Fall zurückdrücken und dann könnt ihr da drauf drücken. Das funktioniert aber auch nicht sehr gut, weil manchmal Dreck, Staub drin. Muss man manchmal mit einem Schraubenzieher nachhelfen. Hier genau das gleiche. Zu empfehlen ist es, die Batterie abzuklemmen, weil wir müssen hier an das dicke Dauer-Plus-Kabel, ganz wichtig, bloß nicht auf Masse kommen, wenn ihr die Batterie noch angeklemmt habt. Bei dem Kabel passiert jetzt nichts. Aber dieses Kabel ist ganz, ganz wichtig, dass ihr damit auf gar keinen Fall auf Masse kommt, wenn ihr die Batterie nicht abgeklemmt habt. So, wenn ihr die Batterie nicht abklemmen wollt, dann das Ganze wirklich sehr, sehr dicht verpacken, das Ganze.
wenn ihr die Batterie nicht abklemmen wollt mit den ganzen Grundeinstellungsgeschichten. Dass er auf gar keinen Fall auf Masse kommt. Und mit einem 30er Torx die Halterung abschrauben von dem Kabel. Und einmal hier. Dann können wir das Ganze einmal umlegen. Dann geht es hier weiter im Text. Die ganzen Klammern lösen. Die ganzen Stecker einmal abmachen. Das Ganze einmal. Alles einmal entriegeln. Und den Stecker auch. So, für diesen kompletten Kabelstrang befindet sich hier ein 20er Torx. Können wir das Ganze hier ein bisschen hochheben. Damit wir hier an den Stecker dran kommen, weil der sich nicht gerne so einfach befreien lässt. So, ich zeige euch jetzt, wie ihr diesen Stecker abbekommt, weil damit er nicht bei euch bricht. Und zwar mit einem Imbus hier von der Seite und dann zu euch ziehen, damit ihr den nach hierhin rausschieben könnt. Hier könnt ihr es einmal sehen. So, und dann könnt ihr den hier einmal so raushebeln. Und dann könnt ihr den hier einmal raushebeln. Sonst kommt ihr da nicht dran. Und die Halterung bricht bei euch und das ist alles ärgerlich. Und das möchten wir nicht. Deswegen hier dann einmal rein. Und dann einmal ab das Ganze. Und nicht vergessen, die weiße Verriegelung zurückdrücken. Weil draufdrücken klappt nicht so gut, das Ganze dann abzuziehen. Für den Abgastemperatursensor. Wenn das alles ab ist, dann kann man diese Klammer zur Seite machen, damit die nicht abbricht. 3 Schläuche sind das, die ihr dann zur Seite machen könnt. Und dann habt ihr das alles einmal ab. Und dann einmal die Stecker von dem, beziehungsweise den kann man komplett rausnehmen. Dann machen wir die Stecker ab. Machen wir das einmal nach unten. Also in ein paar Jahren, noch ein paar Jahre, dann wird es ganz, ganz schwierig sein, diese ganzen Stecker abzumachen. Und dann den hier nach unten. Jetzt müssen wir diese Halterung abschrauben, damit wir den Stecker hier wegbekommen oder hochbekommen.
Dann nehmen wir einen 20er Torx, schrauben die Halterung einmal ab. Dann haben wir das auch einmal erledigt und hätten jetzt genug Platz, um die Ansaugbrücke rauszuholen. Ich denke mal, wir bekommen die Ansaugbrücke schon nach ein bisschen hoch und nach hierhin rausgezogen, ohne dass wir das Ganze hier ausbauen müssen. Aber das wäre eigentlich jetzt auch nicht der große Aufwand, die 2 Schrauben hier abzuschrauben. Können wir ja mal ausprobieren. Mit einer 8er Nuss schrauben wir einmal hier den Sicherungskasten ab. Dann haben wir ein bisschen mehr Spielraum, um die Ansaugbrücke rauszuholen. Lassen wir es erstmal hier, bis wir alles abhaben, aber dann können wir das einmal mehr nach oben bewegen. Dann haben wir alles einmal ab und genug Platz, um die restliche Geschichte abzuschrauben und die Ansaugbrücke rauszuholen. Wir nehmen eine 10er Nuss und lösen das Ganze jetzt erstmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 müssen es dann sein. 1, 2, 3. Hier muss doch eigentlich auch einer sein. Da ist noch einer. 7. So, bei der Ansaugbrücke ist halt die Besonderheit, die haben den AGR-Kühler ausgetauscht. Das Problem ist halt einfach nur, wenn du vorher mit einem kaputten AGR-Kühler gefahren bist, wo Kühlwasser reingekommen ist, dann hast du dir sehr wahrscheinlich die Ansaugbrücke auch geschmolzen innen drin. Das Gute bei der Ansaugbrücke ist, was ich euch zeigen kann, wir können die Drallklappen gehen hier einzeln ab. So. Und so. Wir blenden gleich mal ein paar Bilder ein.
Hebel, Moment. So. So sehen jetzt zum Beispiel die Drallklappen aus. Ich werde mal ein paar bessere Bilder einblenden können. Das Teil könnt ihr einzeln austauschen. Das Problem ist aber hier drin. Und zwar sehr, sehr wahrscheinlich ist das Ganze auch geschmolzen. Folgendes zeige ich euch jetzt, was ihr nämlich sehen könnt, wenn ihr nur den Ladedrucksensor abschraubt. Hier. Dann könnt ihr schon ziemlich gut sehen, wie bei euch die Ansaugbrücke aussieht. Könnt ihr nämlich Folgendes machen: Den Ladedrucksensor abschrauben und schon mal angucken, wie der Ladedruck bzw. Saugrohrdrucksensor aussieht. So, und wenn der bei euch so aussieht, so komplett verrußt, dann ist es schon ein sehr, sehr starkes Anzeichen, dass die Ansaugbrücke sehr, sehr wahrscheinlich verrußt und verdreckt ist. Das ist jetzt alles von da rausgefallen und ihr müsst bedenken, dass diese Stückchen in euren Zylinder reinfallen können. So, und das ist jetzt aus dem Zylinder das ist jetzt aus der Ansaugbrücke gefallen. Und ihr müsst halt bedenken, dass diese Stückchen in euren Zylinder reinfallen können. Wir können da jetzt mal reingucken. Wir blenden mal Bilder ein, aber ich gehe mal sehr stark davon aus, dass die Ansaugbrücke auch von innen geschmolzen ist. Sehr, sehr wahrscheinlich. Also was da für Ablagerungen drin sind, das ist heftig. Ich zoome euch da mal rein. Da. Ja, ich denke mal, wir werden das Ganze reinigen und dann gucken, ob das auch innen drin geschmolzen ist oder nicht. Und dann werden wir das Ganze einmal sehen. Weil das muss dann auch alles einmal sauber sein, damit wir die Drallklappen vernünftig da reinsetzen können. So sieht das Ganze einmal aus. Ich zeige mal, wie die neue aussieht. Und jetzt im Vergleich die neue Originale. Sieht dann einmal so aus. So. Das ist die jetzt drin war. Das Fahrzeug hat 130.000 runter. Dann sieht das Ganze so aus. Ja, wir werden das Ganze mal sauber machen und dann werde ich mal so ein Update geben, ob das auch drinnen geschmolzen ist oder nicht. Ja Leute, die Ansaugbrücke haben wir sauber gemacht. Wir blenden mal so ein paar Bilder ein. Auf jeden Fall, Moment. Ja, wir blenden mal so ein paar Bilder ein. Oder ein paar Videos. Und ja, erfolgreich sauber bekommen. Zum Glück nichts Geschmolzenes. Zum Glück keine Rückstände von dem Abgasrückführungskühler, dass der undicht war oder auf Rückrufaktion gewechselt wurde. Ja, und dann die Drallklappengeschichte lässt sich hier halt separat tauschen. Und das ist auch das Gute. Und da wollte ich euch einmal mitnehmen, wenn ich das Ganze hier drauf sitze. Einmal richtig rum. Draufsetzen das Ganze.
Und dann sitzt das Ganze. Dann natürlich einmal testen, dass sich das Ganze hier bewegt. Jawohl. Perfekt. Dann wechseln wir noch diese Dichtung hier zwischen. Diese Dichtung machen wir neu. Und dann können wir das Ganze, ja, ich baue das Ganze dann wieder zusammen mit dem AGR und dem Ladedrucksensor. Und dann können wir das Ganze wieder einbauen. So Leute, also es ist wie folgt. Ansaugkanäle auch gleich sauber gemacht, gestrahlt. Und ja, alle Dichtungen neu gemacht. Wichtig, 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 dass ihr die Dichtung für den AGR-Kühler, die könnt ihr hier draufsetzen, um die nicht zu vergessen, die Dichtung hier zwischen, die Dichtung hier zwischen, ne Quatsch, doch, Dichtung hier zwischen und Dichtung hier zwischen. Genau, 3 Dichtungen waren das. Und die Dichtung hier zwischen. Ist nochmal eine runde Dichtung. Wir gucken mal, wenn es da einen Komplettsatz gibt oder wir werden die einzelnen Teilenummern unten verlinken, das Ganze. Ja, den kriegt ihr ja einmal komplett. Dann habt ihr hier oben keine, diese roten Dichtungen sind dann dementsprechend entfallen. Das Ganze einmal sauber gemacht und dann könnt ihr das Ganze wieder zusammenbauen. Und wenn das alles sitzt, wichtig, wichtig, darauf achten, die Leitungen, die hier seitlich entlang gehen, das sind 3 Leitungen, ein Unterdruck und 2-mal Sprit, glaube ich. Wichtig, dass die nicht bei euch unter die Ansaugbrücke kommen, genauso wie die Glühkerzenkabel, bzw. Glühkerzenkabel, dass die bei euch da auch nicht zwischenkommen, dass ihr da keine Probleme bekommt. Und dann setzen wir das Ganze einmal an. Wichtig, erstmal nur ansetzen. Und die Schrauben bekommen 10 Newtonmeter. Und am besten das Ganze so weit wie möglich über Kreuz machen. So, das sind dann 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, die man mit 10 Newtonmeter festzieht. Ja, und dann können wir das Ganze mal im Speed-Modus mit euch zusammen die ganzen Steckverbindungen drauf machen, die wir eh schon abgemacht haben und wo ihr die gesehen habt. Ja, im Prinzip rückwärts das Ganze wieder zusammenbauen.
So, diese Klammer kommt hier hinten hin. Auf die 2 bzw. 3 Leitungen. So. Das Ganze kommt da wieder drauf. Die ganzen Ja, die Ladedruckregelklappe war bei mir falsch positioniert. Einmal umgedreht, nur für die Richtigkeit, dass ihr euch nicht wundert, warum die hier ist und nicht denkt, dass ihr eine andere Ansaugbrücke habt. Ich hatte es hier einmal falsch. Und dann die ganzen Stecker drauf. Dann haben wir alle Stecker, alle Verbindungen wieder drauf. Das passt, sitzt. Dann kann der ganze Rahmen wieder drauf.
Ja Leute, und so könnte das Ganze aussehen, wenn man die Ansaugbrücke aus- und einbaut. Wichtig zu beachten, wenn ihr eine Reinigung macht oder jetzt die Ansaugbrücke einzeln die Drallklappen davon wechselt, wichtig natürlich. Grundeinstellung durchführen. Ihr könnt bei den Einspritzdüsen den Mengenkorrekturwert auf 0 setzen. Was das ist, können wir vielleicht mal im Livestream besprechen oder ein separates Video dazu vielleicht machen. Oder beziehungsweise wir haben das bei der Pumpedüse schon mal gemacht. Auf jeden Fall, ja, ein paar Grundeinstellungen sollten schon gemacht werden, wenn man das Ganze reinigt. Wenn ihr ein Angebot haben möchtet, vorbeikommen möchtet, um Ansaugkanäle strahlen zu lassen und Ansaugbrücken zu reinigen, könnt ihr gerne unten die E-Mail abchecken. Da könnt ihr Fahrzeugschein hinschicken oder machen wir euch ein Angebot fertig. Ansonsten, ja, ich hoffe, dieses Tutorial hat dem einen oder anderen geholfen, wie man so eine Ansaugbrücke aus- und einbaut. Wichtig, wir werden jetzt nochmal ein separates Video zu diesem Motor N47 machen, zum Thema Rückrufaktion, beziehungsweise wir haben dann ein separates Video zu gemacht mit dem B47 und dem N57. Und so wie es aussieht, sind die von der Rückrufaktion betroffen, also der N47 und der N57 und der B47, der ist nur von der technischen Aktion betroffen. Das heißt, dass da eventuell Kulanzansprüche geltend gemacht werden können. Aber das als separates Video. Hier geht es zum Thema Tutorial, wie man die Ansaugbrücke wechselt. Ja, wichtig. Alle wichtigen Kauflinks sind unten in der Videobeschreibung. Wir versuchen die Ersatzteilnummern unten auch reinzupacken. Ich denke mal, das wird schon klappen. Wenn nicht, schreibt es natürlich gerne in die Kommentare. Und ansonsten, wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen da. Ihr könnt diesen Kanal kostenlos abonnieren, dann werdet ihr benachrichtigt, wenn neue Videos online kommen. Und ansonsten würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss!